Ich hätte nie gedacht, dass ich mal so einen Freund wie Bruno finden würde. Ciao, Pietro! Ciao, Bruno! Und auch nicht, dass die Freundschaft der Ort ist, mit dem man für immer verbunden ist. Ciao, Bruno. Ciao, Pietro. Dort draußen ist noch mehr als nur das hier. Mach dir keine Sorgen um mich. Dieser Berg hat mich noch nie im Stich gelassen. Bruno! Bruno! Oh, better come fast. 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 Vielen Dank.